Ciao zusammen und willkommen zurück zu Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Wir sind zurück am Strand hier in Rio, aber es wird natürlich nicht chillt. Nein, es wird sich sportlich betätigt und es wird sicher wieder eine hammergeile Disziplin geben. Um welches es sich handelt, das erfahrst du jetzt, denn wir starten gerade, also ab geht's. 4x100 Meter Staffel ist heute angesagt. Wir haben natürlich hier zuerst unsere Qualifikation. Ich habe mir drei Ladies zu meinem Team dazu genommen und ich hoffe einfach, dass ich noch weiß, wie es geht. Es ist, glaube ich, nicht so schwer, aber es zeigt mir nicht an was. Scheiße. Ah, ich tue einfach mal da B drücken und. Ah, okay, A wär's gewesen, A wär's gewesen. Und jetzt machen wir den Turbo. Hä? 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 Scheiße, jetzt habe ich es komplett verpeilt. Ich habe es komplett verpeilt. Scheiße. Scheiße, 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 Scheiße. Und der Turbo. Aufdrücken. Rechts B. Scheiße. Rechts B wär's gewesen. Und wieder verfehlt. Nein, Scheiße. Ich bin richtig schlecht. Aber da haben wir wieder den Power drücken. Rechts B. Jawohl. Ach, Scheiße. Fuck. Aber das Mal hat der Dings gestimmt. Gestimmt, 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 gestimmt. Ah, und einfach der Power. Und somit können wir hoffentlich als erstes ins Ziel. Aber der andere ist schon näher uns. Und wir schaffen es, glaube ich, ganz knapp als erstes ins Ziel. Aber so eine schlechte Qualifikation, da muss wir richtig steigern, damit wir es noch schaffen, dann auch in der nächsten Runde zu gewinnen. Es ist nämlich richtig knapp gewesen, wir sehen, die Qualifikation dort zu schaffen. Halbfinale! Und ich habe gesagt, ich muss mich da extrem steigern, ansonsten wird das brutal heftig, scheiße, schwer. Ich habe es nämlich richtig verbockt in der Vorrunde und nur mit Glück habe ich es geschafft. Ah, jetzt hat es wenigstens einigermaßen gehabt. Komm, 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 schnell, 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 schnell. Und Turbo einsetzen, um die Leute gerade zu holen. Aufdrücken, abdrücken, links. Oh, jetzt haben wir eine gute Übergabe. Jawohl, perfekt. Auch das hat wieder gepasst. Und gerade wieder den Turbo setzen. Und ah, tack, tack. Jawohl, auch da. Yes! Seht ihr, wenn man richtig Mühe gibt und man es richtig gut macht, dann schafft man es. Und jetzt auch wieder den Turbo setzen. Zack. Ah, fuck. Ah, nein. Oh, shit, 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 shit. Das Mal hat es nicht gepasst. Das ist wirklich schwer beim letzten Mal. Aber wir haben so einen Vorsprung uns können vorher kämpfen, dass wir jetzt auch locker im Ziel sind. Die Qualifikation haben wir geschafft und auch das Halbfinale sogar noch viel besser geschafft. Somit stehen wir im Finale locker flockig. Und da sind wir jetzt im grossen Finale beim 4x100 Meter Staffellauf. Hoffentlich schaffe ich es genauso wie vor im Halbfinale richtig zu dominieren. Da sehen wir nochmal unsere Gegner. Die sehen aus. Ja, okay, der ist normal. Und was haben wir da am Start? Da haben wir wieder einen am Start mit einem geilen Helm. Und ihr seht da unser Team. Perfekt, auf die Plätze. Ja. Und bereit und los! Jawohl, komm, der Start. Komm, schnell, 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 schnell. Und Turbo zünden, jawohl. Und jetzt müssen wir da einfach das einigermaßen gut herkriegen. Okay, das haben wir geschafft. Übergabe haben wir auch gut hergekriegt. Jawohl, komm, schnell, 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 schnell. Und Turbo zünden. Und links. Zack, zack. Das haben wir auch hergekriegt. Und die Übergabe hat auch wieder geklappt. Jawohl. Komm, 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 schnell, schnell, schnell. Und der Turbo zünden. Und jetzt kommt entsprechend. Scheiße. Ah, nein. Oh, aber wenigstens hat die Übergabe geklappt. Wenigstens hat die Übergabe geklappt. Das andere ist nicht so gut gewesen. Aber wir schaffen das Finale. Da trudeln wir perfekt ins Ziel hinein. Ganz allein haben wir es geschafft. Locker wieder zum Gewinnen. Am schwersten ist wirklich die Qualifikation gewesen, aber jetzt haben wir es geschafft. Ihr seht auch, tänzeln wir perfekt und sehr sauber über die Ziellinie. Wir sind Erste geworden und das heisst, wir stehen wieder auf dem Treppli und das schauen wir uns sehr gerne an, denn da sind wir auf dem Treppli. Ich mit meinen sexy Ladies haben es geschafft, den ersten Platz im 4x100 Meter Staffel zu holen. Somit sind wir bereits am Ende angekommen von dieser Folge. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Und ihr zeigt mir das mit einem Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat und ihr noch mehr wollt sehen von Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Ich bin jetzt auf jeden Fall draußen und wünsche euch allen noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!